Finde ja eine absolute Frechheit, dass mir immer wieder vorgeworfen wird, dass ich Botox gespritzt hätte oder irgendwie meine Lippen aufgespritzt, weil ich bin ja eine junge Frau, die mit Social Media ihr Geld verdient. Das heißt, es muss so sein. Denkt ihr, meine Schnauze könnte so? Nein. Es hat mich dann an etwas erinnert, und zwar meine Teacher Faces. Ich unterrichte ja auch momentan in einem Praktikum vom Studium. Keine Panik, ich bin noch keine richtige Lehrerin. Und ich habe ganz viele verschiedene Schnuten, die ich ziehe. Zum Beispiel, wenn ich so bin, so, ja, fast. Oder wenn jemand die ganze Zeit redet und die Person checkt nicht, dass ich die ganze Zeit schon vorne bin und etwas sagen will, warte ich so. Oder wenn jemand etwas sagt und die Kinder haben gedacht, ich höre das nicht. Was hast du gesagt? Oder wenn wirklich fast richtig gemacht hast. Und wenn alle Stricke reißen, dann muss man halt mal so machen. Meine Mutter hat gerade nachgemacht. Sie steht vor dem Fenster, schaut mir zu, macht so. Und denkt ihr, ich könnte das mit Botox? Nein. Das Leben aus meinem Gesicht würde rausgeschlüpft werden.